etwas angenehmer für mich Fülle und den Klang. Und meine Stimme könnte ein kleines bisschen mehr Höhen vertragen, wenn es geht. Ist das möglich, möglich? Ja, es geht. Wunderbar. Und der Himmel über uns schaut ein bisschen traurig aus. Er weint hin und wieder ein paar leise Tropfen. Aber wir sind hier zusammen, um dem Himmel und den Wolken zu sagen: Mach dich auf, mach dich auf. Da, wo man Regen wirklich braucht, wo es dunkel ist. Sonne, die über den Wolken scheint, lacht sich eins ins Gebirge. Weil niemand hindert sie, daran zu leuchten. Liebe Wolken, gib das Loch über diesen Platz hier frei, damit es heute nicht mehr regnet. Denn wir wollen freundlich, friedlich und trocken hier stehen und für den Frieden zu gehen. Mit dem, was jeder Einzelne von uns hat, das ist mehr als genug für alle und jeden. Was der Einzelne von uns hat, tief in seinem Herzen verborgen. Drum mach es an, schieb die Wolken zur Seite, dass die Sonne wieder lacht. Und in diesem Augenblick wird es langsam ganz still und ruhig tief in uns, weil der Ken hat seinen Kaffee längst getrunken. Wartet, bis die Musik zu Ende ist. So lange spiel ich einen Akkord nach dem anderen, bis er es merkt und hier rüber kommt zum Mikro. Der Regen hört jetzt auf. Was wir brauchen, ist ein unermesslich großer Regen, ein Strom von Frieden. Wo kommt er her? Natürlich aus uns selbst. Von innen, ganz machtvoll und kräftig, nach außen. Den Frieden, den es braucht, steckt in uns selbst drin. Steckt ihn bitte hin. Haut ihn raus, denn davon ist mehr als genug in uns drin. Und so höre ich langsam auf, damit wir gleich, so wie ich den Ken nenne, das Maschinengewehr der Liebe. Denn
Was er sagt, hat wirklich Hand und Fuß. Und als Motivation einfach Frieden. Und bedingungslose Liebe. Ob du richtig liegst oder nicht, das sagt dir gleich das Licht. Ob er leuchtet oder nicht, er klingt im eigenen Licht. In der Liebe deiner Worte kommt schwer. Darum komm, hör auf! Deine Worte, die du sagst und sprichst, denn sie schöpfen deine Welt, ob du das magst oder nicht. Komm, hör auf, deine Worte, die du sagst und sprichst, denn sie schöpfen deine Welt, ob du das magst oder nicht. Nun kommt der letzte ein- und ausleitende Satz. Als kleine Startrampe für die Friedensbewegung. Ja, die Frucht deines Geistes erleuchtet zu sehen, ist deine Liebe schön als Bedingung. Für deine Wortkraft schwimmen. Danke schön. Danke schön.